Behaupte immer noch, es ist Tropico 6, was ich auch früher verstehe, weil das einfach ein cooles Game ist. Aber er hat doch irgendwann mal letztens gesagt, er hat extra ein neues Notebook gekauft oder irgendwie so, damit er 7 Days zocken kann. Ja, nein, es geht nicht nur um 7 Days dort, es ist auch noch, weil er auch Civ und andere Sachen hat in einer besseren Qualität wollen zocken. Aber ja, er hat einen neuen PC und mit dem könnte, oder einen neuen Laptop und mit dem könnte er sicher sehr gut 7 Days mitzocken. Und er hat den Zugang zu meinem Discord. Das ist nicht so wie andere, die den Zugang sich zuerst noch müssten erarbeiten. Also von dem her gesehen, ja, wäre es eigentlich okay, wenn er würde mitzocken. Aber eben, manchmal muss man auch anders zocken. Ich verstehe das. Ich habe übrigens gesehen, liebe Judy, du bist Little Big Workshop. Oder Ja, wie heißt das Game? Genau, ja. Bist du am Zocken? Findest du es geil? Ah, ich weiß nicht, geil ist nicht das richtige Wort. Siehst du, was ich sehe? Nein. Du musst unbedingt da hinkommen mit deinen Lockpickers. Unbedingt. Noch eine Minute, dann bin ich da fertig. Wo bist du eigentlich? Okay, Item, wir haben es ja eigentlich von My Little Big Work. Nein, wie heisst es jetzt schon wieder? Jetzt habe ich es gerade verhängt. Voll absolut korrekt, genau so heisst es Little Big Workshop. My Little Big Workshop, genau. Du, ich habe da zu viele Sachen dabei. Ich kann gar nicht alles aufnehmen. Also, du musst unbedingt da hinkommen. Ich bin voll überladen. Warte, ich kann dir sonst gerade helfen. Ich kann dir gerade helfen. Wow, Ja, Deutsch. dein Deutsch ist sehr bernerisch. Ist wieder sehr Balkan. Also Balkan Beats sind anders. Ich nehme da noch jeden Fernseher voneinander im Fall, den ich irgendwie sehe. Also, oder, ausser ich vergiss. Also, wenn wir von Game. Aha, Little Bit Workshop. Ich muss das im Fall schauen, mal auf deinem Channel, was du gesehen, dass du spielst. Ja, ich bin immer noch am herausfinden, was sein Fazit ist. Also was im Judy sein Fazit ist von dem Game. Ich Um habe was geht's eigentlich? Ich habe noch kein finales Fazit. Im Prinzip ist es oft irgendeine Wirtschaftssimulation, wo du so eine Fabrik oder einen Handwerksladen hast. Es hast verschiedene Arbeitsstationen, verschiedene Baupläne, die sind sehr detailliert und teilweise auch recht komplex. Du musst auch ein bisschen schauen, wie ist der Markt aufgestellt, du hast eine Konkurrenz, die ist jetzt aber nicht so wahnsinnig berauschend. Ich glaube nicht, dass es ein Spiel ist, wo du jetzt über viele, viele Stunden spielen wirst. Am Anfang macht es Spass, du baust deine Fabrik, du hast neue Stationen, kannst neue Sachen machen, du kannst neue Räume machen. Aber ob da jetzt wirklich grosse Langzeitmotivation aufkommt, habe ich im Moment noch Zweifel. Darum ist es ein bisschen durchzogen vom Fazit her. Okay. Ja, mir hat es eben auch nicht gerade so. Ich meine, ich habe es jetzt nur bei dir schnell gesehen und ich habe es auch bei jemand anderem vorher auch gesehen. Mir hat es jetzt auch nicht gerade von den Socken gehauen. Es sieht noch witzig und schön aus. Also es sieht noch niedlich aus, würde ich jetzt mal sagen. Es ist knuffig, ja, genau. Aber ja, eben, es ist so. Ja. Also, ich brauche im Fall unbedingt Tragkraft. Da zuoberst. Wo bist Ah, du? da bist Ich Also, mach, schau da, komm, das sind wir mir noch. fertig. Ja. Jawohl. Du bist jetzt nächstes schon aus dem Aufschlag gewesen. Da geht's durch. Oh verdammt, ich habe keine Ausdauer. Da, Nein, das ist geschlichen. da hat's Zeugs, wo man muss Ui, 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 ui. Da hat's noch Sachen, die ich nicht habe können mitnehmen Ein konnte. Gammel-Sandwich. Und der Safe. Ich verstehe grad nicht genau, wo ihr seid. Zuoberst oben. Wir sind einfach zuoberst oben, rechts. Sind wir schon zuoberst oben? Ah, Das okay. gibt doch sicher noch ein Dach. Das muss noch irgendwo eine grosse Ja, es gibt noch ein Schatzkammer Dach, geben. das stimmt. Es gibt noch ein Dach. Aber ich bin voll. Also weißt du, ich kann. Also, dann Wegen- tun wir noch etwas rein und dann nehme ich mit. Tu da einfach in den Rucksack. Gut, du kannst all die Teile da Kannst du mir haben. noch grad irgendetwas zu essen geben, wenn du das hast? Weil Ich habe nichts zu essen. Ja, du hast auch nichts. Ich habe Hunger. Ich habe Katzenfutter. Oh, das würde ich hure gerne. Kannst du es droppen? Ich tue es in Safe. Ich meine, das kann nicht gut genug aufbewahrt werden. Und Hundefutter habe ich auch. Du kannst grad, dich in beide Tiere einfühlen. Also ich bräuchte Ausdauer. Ausdauer ist mit Trinken und Essen, gell? Also. Ah, das könnte ich ja benutzen da. Goldenrod Tea Recipe, sehr schön, aber ich hasse schon. Braucht das jemand? Kann ich es wegrühren? Da, ich hasse schon, ich habe das schon freigeschaltet. Ich habe es auch nicht, tu es mal. Danke. Ich tue es in den Rucksack. Ah, ist etwas am Boden gelegen. Ja, ich habe ein bisschen Farbe weggeschmissen. Und du störst Farbe. Ja. Farbe. Blasphemie. Teufelszeug. Ah, ja. Wo hast du es auch da? Im Rucksack? Im Rucksack, ja. Gut, jetzt kann ich wenigstens wieder ein bisschen anständig laufen. Gehen wir eins rauf, Ja, schau, da hat sich eine Leiter. Es geht, die Schatzkammer ist oben. Ich würde sagen, der Gamer-Rocker geht vor. Oh, okay. Ich soll voraus. Ja, ist gut. Ich bin schon da oben. Ist eine Aber komm, ich warte. Quote-Tote. Nein, ich will nicht voraus. Kämpf dich dort mal raus. Das gibt, glaube ich, einfach Eisen da, gell? Ich kämpfe gegen die Türen. Ja, macht das, das ist gut. Ich hol mir mal meine Kühle vor. Hallo? Hallo? Wir sind ja da ganz allein. Hat's da? Hat jemand Frames? Vielleicht da noch aufs Dach Ja, schauen? Frames. Das muss Aber doch noch da ist ja irgendetwas wirklich haben. nichts. Hallo? Ja, voll die Enttäuschung. Also das Häuschen ist eine rechte Enttäuschung, nicht nur eine Da oben kleine. schon nichts. Rien du tout, hä? Pas du tout. Nein, wirklich nicht. Also, gar Nein, jetzt nichts. hat das Frame kaputt gemacht. Weil ich dumm bin. Also das wäre Eisen, aber für das müssen wir jetzt glaube ich nicht da, wo wir haben. Ja gut, wir brauchen zwar Eisen. Ja, Wenn komm, wir drunter wegschlagen, wenn wir drunter wegschlagen, geht doch alles ab und dann können wir es aufsammeln. Ja, genau. Ja, Was machen wir jetzt wahrscheinlich da? ist er da noch angemacht auf der Seite. Aha. Ach Mist. Was? Ja, wir probieren es jetzt gleich. Das geht. Schau mal, zacki zacki machen wir das. Schön im Dreiklang. Dün, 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 Kanon. Hä? Wer hat recht gehabt? Ja, überhaupt nicht. Super. Nein, Ja, also, welcher muss denn jetzt weg? Der da? Hä? Ja, wahrscheinlich. Ja. Ja, dann hauen wir den jetzt auch noch weg. Oh Da ja, gibt's noch Hunger. Warte, Der ich hat hab etwas zu Ich hab dir essen. etwas, ja. Da. Geh mal weg! Wo hast du das Essen hingerührt? Noch nie, es kommt jetzt. Katzenfutter. Ja. Ja, ist okay. Das Hundefutter habe ich schon genommen, war super gewesen. Das Hundefutter war so gut gewesen, also dann probiere ich jetzt schnell noch das Katzenfutter. Also es ist nicht so, dass ich mega keinen Hunger habe. Ich hätte noch ein Gammel-Sandwich. Ja, ich bin auch bei 33 Hunger. Aha, da geht's mir direkt gut. Ah ja, da geht es mir ja sehr gut sogar. Ich bin bei 57. Ja, gar kein Ja, das Ich ist esse mal ein ziemlich Gammel-Sandwich. Mm, njam, njam, njam. Gibt das jetzt Eisen? Oder gibt das nicht Eisen? Wieso gibt Was Das gibt Eisen haben wir das? weggemacht. Das ist erst Haufen auf den Boden. Ja, also ich haue da schon an das Teil, aber Ja, wird warte, es ich muss wahrscheinlich nicht reparieren. länger. Ah doch. Naja, ich muss mal abladen, bevor wir da weitergehen. Gehen wir da noch rauf schnell schauen, ob es dort Bin ich schon etwas gewesen? Bin ich schon gewesen. Ah, bist du schon gewesen? Hat's nichts? Nein. Also, dieses Haus war ein Reinfall. Nein, stimmt nicht. Wir haben mega viel Essen gefunden. Nein, Essen technisch ist super gewesen. Ja, und ich würde vorschlagen, dass wir das vis-à-vis auch noch grad nehmen. Was, vis-à-vis jetzt nochmal so eins? Das sieht ähnlich aus. Ja, ein bisschen kaputter, aber. Ich kann schnell abladen. Also das. Ah, okay. Ja, I see. Gut, ich tue da nur schnell kennzeichnen, dass wir das gelootet haben. Wir können ja schnell da rein schauen, da wo dazwischen ist. Ja, können wir noch. Ich gehe aber schnell abladen. Sonst. Ich muss auch go abladen im Fall, bevor Haus wir ist etwas gut. machen. Das Ding, Dangs, Dungs da. Brauchen wir noch ein bisschen Stein übrigens? Nicht, oder? Ja, also Holz. Also Stein ist kein Problem, aber Holz. Holz bräuchten wir. Also einfach mir ist das Einzige, wo man sonst nicht grad so. Ja, dann sammeln wir halt. Wenn ihr nichts macht, mache ich's. Welches Haus habt ihr wollen looten nachher? Einfach bevor ihr losgeht, könnt ihr mich bitte informieren. Jude ist schon dran. Was, der Judy ist schon am Looten? Keine Ahnung. Wäre jetzt natürlich nicht Würde mich jetzt nicht erstaunen. Also, Game Rocker, das Haus hier. Jetzt. Ja, aber ich darf noch schnell go abladen. Ja, wir haben schon abgeladen. Ja, ich müsste abladen, etwas essen und trinken, weil Ich ich habe 50 Ausdauer. Also weißt, mit dem komme ich nie hin. Ich muss meine Ausdauer aufbringen. Sarah, funktioniert der Automat neben dir? Ja. Ah, cool, dann können wir dort noch mal ein bisschen Essen kaufen. Korrekt wäre im Fall Skara. Was habe ich gesagt? Sarah. Also verstehe ich mal. Ah, Lachs. Und ich weiß nicht, ob du mal Dark Age of Camelot gespielt hast und dort hat Sarazenen und die sind unsere Gegner gewesen immer, also das ist eine Beleidigung. Oh je, ist das kompliziert? Ich sag Simon. Das ist okay. Ich bleib bei Skara. Lebe ich damit. Hey, ich habe Motor. Juhu! Sehr gut. Also wenn ein Warte, Motor Wasser sind wir da muss schon ich- mal nachher gesäckelt. Oh, Zombie! Juhu! Komm, komm, schneller! Jawohl! Oh, ein Zombie ohne Kopf ist ein guter Zombie. Oh, wow, das war ja Hochdeutsch gewesen. Ah, ich sehe schon, ihr seid schon wieder voll dabei. Voll Oh nein! Voll am Machen. Nein! Nein! You are hungry! Ja, du kannst das anders. Ja, eben, das ist mein Problem momentan auch. Oh, ich bin noch Vielleicht sollte infected. Warte, ich muss das schnell regeln, sonst kommt das nicht gut. Vielleicht sollte jemand mal wegen etwas zu essen schauen. Wir schauen einfach etwas zu essen. Also, Aha, warte, wir sind hey, es ist so krass, wie das so lange geht. Wir sind fang Tag 3. Also, Kannst du nicht schnell ein bisschen wegstehen? Nein, kannst nicht. Nein, kann ich nicht. Bist du auch da in dem Fall? Ja, aber ist schon gut. Ich regle das selber. Jetzt das kein Honig. Honig haben wir, glaube ich, keinen, aber Antibiotika müssen. Also Honig haben wir im Fall auch noch. Ausser, du hättest alle gebraucht. Stamina nicht weiter rauf. Was Stimmt, muss das ich ist schon machen, mal verdammt, dass das Stamina höher geht? Schau mal rein dran bei der Medikiste. Wann ist sie dort? Und Stamina geht rauf, wenn du isst. Also je höher dein Essbalken ist, umso höher ist der Stamina-Balken. Aha, okay. I see. Oh, wieso habe ich da so viel Schinken und Speck mitgenommen? Habe ich gar nicht wollen. Habe Jetzt euch noch wissen wir, ein warum dass bisschen wir nichts zu essen haben. Nein, ich habe das eigentlich euch wollen übrig lassen. Aber ich habe alles eingepackt irgendwie. Sorry, ist gut. Also, wenn darf ich Honig nehmen? Ich habe 0,3, das macht Sinn, oder? Ja klar, Ja, Honig. das macht Sinn. Und weg. Ist das cool. Gut, jetzt bin ich dann auch bald bereit, um wieder mitzukommen. Ich habe drei Verbände, das sollte langen, oder? Ja, right. Bist du schon wieder gegangen, Skara? Ja. Ach Mensch, der sind Bist du noch nicht gegangen? Guten Abend, nur verwirrt. Nein, ich bin noch nicht gegangen, ich bin erst gerade gekommen. Wieder nur verwirrt. Und jetzt bin ich wieder euch am Suchen, weil ihr mit einem Da rein? Tempo durch das Haus lauft. Gang dort rein und du siehst es. Ja, ist gut, ich schlage mit. Schlau mal alles drauf. Hoi, nur verwirrt, ich hoffe, Hallo? es geht dir gut. Hoi, Wir nur sind verwirrt. am Geburtstagsparty feiern für den Judy, wie du schon siehst. Und wir haben noch ein paar Leute nicht eingeladen und gleich kommen sie. Mal, das sind geladene Gäste. Die habe ich alle Sind das eingeladen. gerade deine Gäste? Alle auf meiner Gästeliste. Hey, bist du unsere Gäste? Also, hey, da. Mach Das sind geladene Gäste in dem Fall vom Skara. Ich habe nichts davon gewusst, aber ist gut. Wir nehmen das natürlich als... Was von mir? Hey, das sind meine einzigen Kollegen gewesen. Ihr sind Ja, sehr es tut mir mega leid. Wir Gang nicht. Ich rennen. gehe jetzt noch mal schnell runter schauen. Hey, was machst denn du da? Würdest du bitte... Hallo? Kann man die Stange klettern? Nein. Ja, machen wir einen Pole Dance. Was? Hey, Wieso du, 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 du. Sehr gut, endlich mal getroffen. Ah, und lieber nur verwirrt, ich muss dir nachher gerade noch schnell etwas zeigen, weil ich bin nicht der Einzige, der etwas im Kopf hat. Schau, wir sind heute unterwegs mit etwas im Kopf. Er so schön vorne und er geht jetzt da gerade runter. Ja, das Ja. kann man keinen sagen. Einfach, das ist ja. Oh, du kommst frisch aus dem Feuer aber sehr schön. Und dann bist du gerade richtig zu einer kleinen Metzlerei mit uns. Wir geben uns Mühe, die Pfeile da wieder zu holen. Hallo? Und es funktioniert anscheinend Ich habe einen recht gut. Blasbalg bekommen. Für was ist das? Für die Schmiede. Blasebalg brauchst du doch für die Schmiede. Yep. Ja, das habe ich noch nie gesehen. Sehr gut, geil. Ist das brauchbar? Das ist jetzt neu ein Tool, das kannst du rein tun. Früher hast du es zum Bau auf der Schmiede gebraucht. Und jetzt brauchst du es einfach, zum gewisse Gegenstände in der Schmiede herzustellen. Also wie da die komischen Dinger, was es sonst gibt. Wie der Amboss Ja, genau. oder was sammelt Werkzeugkisten. Das sieht aus, wie man da hängen könnte. Oh, ich habe Aber Schatzkarte gefunden. Ich lese die mal, können wir mal noch ein bisschen schatzen. Oh, das habe ich im Du Fall noch willst nie. dich da durch? Nein, da geht's raus, glaube ich, im Fall. Ja, ich glaube Aber- wir mal, das. Nö, da habe ich jetzt also keine Lust, dort durchzubuddeln. Nein, ich nicht. Nein, ich würde auch sagen, komm, wir gehen wieder rauf. Es hat ja Aber noch das einen ist Stock oben gehabt. Gut, da oben hat es zwar nichts. Aber wir können weiter rauf. Es hat noch einen Stock Ah, man kann oben. noch rauf. Ja. Okay. Ja, wir sind noch nicht oben gewesen. Wir haben auf dem müssen warten. Genau. Wo kommt das Zombie her? Ihr geht rauf, alles gut. Oh! Oh, zwei Schüsse daneben, so schlecht, so schlecht. Oh, ich will eine Runde Pool spielen. Ist gut, ihr kümmert euch da um Hey. das. Ich spiele eine Runde Pool. Ah, der geht wieder nicht. Ah, doch, es geht. Wonderful. Ja, ich hoffe, liebe nur verwirrt, du hast heute nicht so einen anstrengenden Tag gehabt wie ich. Ich habe recht einen anstrengenden Tag gehabt, aber ja, es ist gleich easy. Wir nehmen es aber Was hast denn du Anstrengendes gemacht? Das nimmt mich jetzt wunder. Ich habe viel geschwätzt. Das ist doch nicht anstrengend für dich. Ja. Ich habe viel geschwätzt, mein Gott. Das hätte ich auch mal sagen können am Abend. So schwätzen auf dieser Welt, sonst ist sie ja still. So. Nein, ich habe nicht nur geschwätzt, ich habe sogar zugelassen. Wow. Zwischendurch. Okay. So, und wir nehmen jetzt einfach mal sicher das Haus voneinander, oder? Das ist unser Plan, weil die Geburtstagsparty von Judy haben wir eigentlich in der Nacht schon gefeiert. Ja, die ist vorbei, für das bist du spät. Gibt keinen Kuchen mehr. Ich habe noch ein kleines Ständchen gesungen für ihn. Aber er ist nicht so begeistert gewesen, Das wie stimmt ich mir nicht. das Ich habe gesagt, es hat mich vorgestellt berührt und habe. mein Ich habe Herz gemeint, er erwärmt. hat so viel Freude. So viel mehr Freude. Aber ist okay. Der wird es im Fall noch weiter erzählen. Auf jeden Fall wissen ihr jetzt alle, warum ich aus jeder Band ausgeschmissen worden bin. Weil ich nicht kann singen. Ich hätte noch Nerd brüllen, aber da haben jetzt alle einen. Ne? Nein, ohne Scheiß jetzt. Jetzt werden wir von innen und von draußen die Tür umschlagen. Hey, und Wo ist wo das sind denn, der die? Game Rocker? Nein, das ist Hallo! das ist mega lieb. Also, es Ich ist habe nicht zwei gefunden, ich habe zwei Überlebende gefunden. Hey, Jungs. Ja, super. Laufst grad durch mich durch dafür. Nein, ich bin draussen rundum. Es war rundum gewesen. Wir wir müssen fertig, wahrscheinlich jetzt hier die Feuerleiter da ab, oder? Oder wo führt die? Ah nein, die führt Nein, einfach das sind wir eben schon gewesen. Das war die Pole-Dance-Stange rauf, gewesen. rauf, wir müssen da irgendwie rauf. Ja, aussen kann man rauf. Ah, Also rauf, aussen? man kann sich rauf framen. Warte, ich mach's. Hat sicher wieder sehr viel Belohnung drin wie Ja. auf dem anderen Hütli. So wie vorher. Oh, Zombies! Drei im Fall. Hey, Ja, jetzt musst du warten, bis ich komme. Bist selber schuld, bist so schnell unterwegs. Ja, der macht das allein. Er hat ja ein geiles Gun, das geht wunderbar. Ich komme. Oh, schau mal, einer ist einer. Nein, ich will. Au, au, au! Jetzt hat mich verdammt gehauen. Ja, eben, ich hau sie auch. Ja. So haut man richtig. Oh, verdammt, hab nichts gesagt. So, geht mir richtig. Ja, also es hat da schon gerade ein paar Zombies gehabt, jawohl. Aber, Wieso hat es so weiter über vorne? Das ist lustig, dass oh, ich dort am oben Trailer gewesen. hat es Rucksack und ein Nest. Auf das Teil dort oben würde es sich Ja, lohnen, ich zu framen. Da jetzt gerade nicht unbedingt. Was suche ich? Was suche ich? Oh, da Was geht's suche ich? innen, geht noch Leitern runter. Kennen wir die schon? Wahrscheinlich schon. Das darfst nicht offiziell wechseln. Ich möchte verdammt gerne die Frames wieder mitnehmen. Kann jemand noch das andere könnt ihr ein bisschen Frames wieder mitnehmen? Das ist auch nicht Ja, natürlich. Machen wir für dich. Ich habe immer noch die Aufgabe Reise zur aua. Siedlung. Einfach, dass ich das gesagt habe. Was will er uns mit dem sagen? Ich freue mich immer wieder, was er da nicht sagen wird. Ich weiß nicht, wo die Siedlung ist. Nein, ich weiß, wo die Siedlung ist, aber Du kannst im Fall gerne eine Folge verbringen und einfach dort rauslaufen. Das ist uns wirklich recht. Ja, das ist okay. Dann könnt ihr alles looten und machen. Kann ich da einfach runtergehen? Aber bring noch Nücher mit. Oh, ich bin auch infiziert. Haben wir noch Honig? Ja. Wie bist denn du jetzt da runtergegumpelt? Auf die Mauer, oder was? Ja. Jump and Run. Bist du da unten? Ich weiß nicht genau. Okay. Da Ja, ich habe immer Angst, wenn ich so von hoch oben runter gumpe, dass ich irgendwie verrecke oder mir das Bein breche. Weil das gibt's auch bei Ich mir. habe im Fall vorhin gerade so einen Splint. Loot. Das kommt mein jahrelanger Mario Game Skill bei Jump'n'Runs zugute und entsprechend bin ich Profi im Abspringen. Ja, okay, ist gut. Ich habe auch jahrelang das gamed. Aber warte, ich muss schnell lesen. Shotgun Messiah Volume 7. Party Starter! Ja, siehst du, da kann man sogar lesen, wie man, dass man eine Party startet. You like to start a party with a bang. Das wäre eigentlich eher etwas für dich, Skara. Das ist nicht für mich. Was? Bang? Ja, Hä? ja, Was redet warte, ich tue dir so ein Heftchen schnell in die Unterkiste rein, wo für dich gedacht ist, lieber Skara. Ich habe da drei Heftchen gefunden. Wollt schnell schauen, was das ist? Art of Mining, das ist auch für dich, Skara. You like to. Merci. Ich tue dir sie in die Oberkiste, weil in die unten kann ich gerade nicht. Ja, nein, aber. Ah, okay, ja. Ich Hinten hat sie Eisenmine. Und was ist ist da? alles durch, gell? Wasteland Treasure Volume Acid. Acid is an extremely rare and powerful crafting agent. I figured out blah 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 blah. Adds a chance to harvest acid from cars and medical equipment. Das tue ich lesen. Ich habe gern Acid. Das tönt so nach einer Droge. Wunderbar. Wohin geht es als Nächstes? Wir müssten mal ein paar Tiere erledigen, oder nicht? Ja, aber müssen wir nicht zu dritt, oder? Ja, wer von uns kann denn gut Tiere abschiessen und wer ist wieder was am Looten? Die sind wieder so schnell unterwegs, hey. Ich habe da hinten eine Eisenmine gefunden. Ich baue da mal ein bisschen ab. Das ist eine extrem gute Idee. Also, wenn sich Also, einer- Game Rocker, sag, woher ich komme mit. Ich Nein, gehe dort in den Kindergarten. Ich habe gerne Kindergärten. Ja, da gehe ich jetzt rein. Komm mit. Oder soll ich an ein anderes Ort gehen? Nein, komm mit, komm mit. Geil, wir haben Eisenmine gerade hinter dem Haus. Das Ding ist ein Fettspital. Oh, wo ist ein Fettspital? Und dann halt, wir brauchen Essen, Essen, Essen. Ich schlage es da hier kaputt, weil da muss man nur eins kaputt. Wahrscheinlich können wir sogar rundherum laufen und nachher. Aber nicht Kind verschrecken. Nein, wir haben das Halloween-Kostüm abgelegt. Wir gehen rein, so wie wir sind. Ich bin auf der Rutschbahn. Kann ich runterrutschen? Nein, kann ich nicht runterrutschen. Ist das aus Holz? Ist das aus Holz? Ja, das ist alles aus Holz. Okay. Richtig Amphi? Geht doch nicht. Scheiß Kindergarten. Warte, ich will hier noch Nein, schnell jetzt habe ich- schauen. Klebband. Schaufeln kein. weggenommen. Ich geh mal rein, ist okay. Ja, warte, ich kann nur da, wollen, da der Abfall. Oh, ein Kind! Oh, ich habe es verschreckt, es hat keinen Kopf mehr. Du bist ein so ein brutaler Siech. Es geht. Er hat angefangen. Sie, er, sie. Ich er, tu es. looten, tust du Es. Zombies Ah, auf die ist Seite gut, rühren. Hä? ist gut. Ist gut, das machen wir so. Finde ich Ja. super. Wow, geil. Ja, und nehmen wir noch ein Sofa auseinander. Ich weiß gar nicht, brauchen wir noch Leder? Ja, Leder brauchen wir im Fall, um gewisse Werkzeuge zu machen. Leder ist nie Immer schlecht, ja. Okay. Oh, ein Topf, ein Topfrezept, ein Essrezept. Könnt ihr mich daran erinnern, dass ich das nächste Mal eine Ranch mitnehmen? Bitte. Ja, können wir dich schon. Bist du da? A, B, C, D, E. A, B, C. You and me. Heute Da, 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 da. Habe ich letzte gerade mit dem Kind gehört, darum kommt mir das jetzt in den Sinn. Was ist das? Jackson 5. ABC. Five, meine Güte. Ja, Wie alt bist du eigentlich? Oh, warum kommst denn du, verdammt Zombie? Wow! Ich habe gemeint, das sei ein kinder- und jugendfreies Teil da, aber anscheinend nicht. Wegen dem steht PEGI 18 auf dem Game. Da oben kommt gerade noch eine oben runter, so wie es aussieht. Oder? Oder nicht? Oh, aber das sieht ja spannend aus. Warte, ich nehme zuerst das Sofa so noch. Die will nicht runterkommen. Ja, Ich muss der die schießt runterholen. ab. Ja, eben, ich muss sie runterholen. Oh! Wie viele Pfeile habe ich noch? Hoffentlich genug. Oh, ja, komm, noch eine Jahr. Oh, nein, jetzt kommst du runter, jetzt, wo ich nicht bereit bin dafür. Komm jetzt ganz runter.